Schattenkinder. Sie ist immer an seiner Seite, Trösterin seiner Seele bei Tag, bei Nacht Komplizin in seiner Tat. Er lebte, seit sie bei ihm weilte. Sie treffen sich stets im Geheimen, betrachten zu zweit die nackte Welt, denken, was sie wohl zusammenhält? Alles zu zweit, lachen und weinen. Komm nur heraus, du schwarze Schwester, dein Kommen macht es nur noch besser. Die Schattenkinder warten auf dich und deine kalte Himmelsdecke. Erhelle die geistige Strecke, mach die Tagesdiener unschädlich. Die schwarze Perle. Eine Hülle treibt im Todesfluss, erwartungsvoll zum Märchentempel. Über der schwarzen Perle Nebel, zerstreut ihren täglichen Verdruss. Eine Gondel spaltet kaltes Blut, die Überfahrt ins Ungewisse. Ein Ort schweigender Erlebnisse, Aqua Alta, die innere Flut. Was verbirgst du in dir, Schmeichlerin? Zeig ihr den Weg, sie weiß nicht, wohin. Ein Kanal, die Ader zur Wahrheit, der Mond legt das Geheime offen. Glaswände werden hier zerbrochen, keine Trennung mehr, nur noch Einheit. Mondscheinmeditation. Der wohlig kalte Mondschein wärmt ihn, der feuchte Nachtwind flüstert ihm zu. Das geheime Wort liegt in der Ruh. Nun lässt sie ihn endlich nicht mehr fliehen. Die schwarzen Blumen streichen leise über die Saiten seiner Seele und entlocken so seiner Kehle die graue, melodiöse Weise. Die Sterne, die Kristalle der Nacht, ergeben sich nun ganz seiner Macht. Seine Gedanken schweben wie sie über der nokturnen Sinfonie. In Stille fängt er an zu lesen, im alten, natürlichen Wesen. 2, 1. Er sieht sie mit anderen Augen, für sie nimmt er seine Maske ab. Sie steigt ohne Furcht mit ihm herab, gewillt, sich ihm anzuvertrauen. Eine Verbindung zweier Seelen, zwei Hüllen für ein einziges Herz. Die Wörter ersticken jeden Schmerz, der Weg ist nicht mehr zu verfehlen. Getrennt im Körper, vereint im Geist und im Gefühl, das zum Himmel weist. Mancher sagt Freunde, mancher Liebe, doch sind sie in Wahrheit mehr als das, ihrer Zweifel gegenseitig Maß und Hüter ihrer dunklen Triebe. Der Beobachter. Er sitzt vor einer gläsernen Wand und blickt sie mit feuchten Augen an. Sie ruft ihn freudig zu sich heran, den blauen Eremiten am Rand. Er reicht ihr die Hand, sie trifft auf Glas. Alles vor ihm und doch nicht greifbar, durchsichtig und doch im Licht nicht klar. In den Schatten bewegt sich etwas. Eine Form steigt aus ihnen empor und tritt aus der Dämmerung hervor. Hinter der gläsernen Wand sitzt er und sieht ihr allein beim Leben zu. Na los, komm mit. Worauf wartest du? Oder liebst du sie wirklich so sehr? Puppenspiel. Worthülsen schweben im leeren Raum, ausgespuckt von Marionetten, gefesselt an soziale Ketten, Gefangene im eigenen Traum. Der Herr der Worte ist ein Ketzer, ein Verräter der modernen Welt, regiert vom glänzenden Götzen Geld, umkämpft vom Teufel namens Dichter. Die Fäden durchtrennt das scharfe Wort, die weltlichen Heuchler treibt es fort. Die nächste Nacht wir erwarten sie, für sie stirbt unser Schreiber täglich, alles im Dienst der Kunst natürlich und als Teil der wahren Harmonie. Homo stultus. Sieh vor dir den modernen Menschen, die selbstoptimierte Maschine auf der sozialen Medienbühne, der Überwinder aller Schwächen. Wie stolz er sie trägt, seine Maske, dieser rückgratlose Konsument. Wie fühlt er sich jedoch anerkannt in der gleichsam nickenden Herde. Es klingelt die Töne deiner Gier, dein Herr und Meister, er ruft nach dir. Schön, nicht? Alle gleich einzigartig. Dien dem Wachstum, verdumme schön mit, und Selfies doch bitte im Gleichschritt. Moderner Mensch, so überflüssig. Bühnensäuberung. Im Scheinwerferlicht der drückenden Mittagssonne offenbart sich mir eine Figur. Aus den kaputten Schuhen sprießen wie warzige Pilze
einige Zehen. Die Hose, ein Sack, zeigt eine verbrannte, aschene Haut. Auf dem alten T-Shirt rote Flecken. Ich präsentiere moderne Kunst. Den dicken Adern folgend gelange ich zum Mund. 2 rote Streifen, von denen die Farbe schon abblättert, umrandet von weiß, grün, rotem. Wohlsein, Abendessen. Aus der krummen Nase fließt ein grün-gelbes Bäschlein. Die Welt spiegelt sich in seinem Rotz. Seine Augen blicken starr ins Nichts. Sie sind milchig, doch klarer als die Welt um sie herum. Auf seiner Stirn klafft ein Loch, mehr rot. Er ruht auf weichen Müllsäcken. Doch nicht mehr lange, man kümmert sich bereits drum. Er stört im Tageslicht. De profundis. Im Anfang war nichts. Eine durchsichtige Hülle entspross dem Schattenmeer, gefüllt bis zum Rand mit Hoffnung, wie Blei so schwer. Vom Firmament hinab hält sie noch oben, der Faden, so dürr aus Nylon. Zum Grunde hin zieht die Kette so kalt, zum Grunde zurück, im Licht des Lemurengesangs den Blick nach oben, dem Abwärtsgefühl zum Trotz. Dem silbergrauen Faden zu ungewissen Weiten folgend, treibend fixiert im ewigen Moment zwischen vielleicht und sicher nie. Ach ja, da war noch was. So ein einfaches Wort. Abschied. 8 Zeichen, sonst nie beachtet, sind mir nun verhasst. Ich lese Éluard, Le temps déborde, die Zeit läuft über, wohin? Ich lese Bachmann, es kommen härtere Tage. Für mich? Ich lese Thomas, Rage against the dying of the light. Erhebe dich in Wut gegen das sterbende Licht. Mit welcher Kraft? Ich schreibe, halte die Stunden des Heures, die Erinnerung fest, Gegenwart, Vergangenheit, in die Sprache gesperrt. Doch, was halte ich dagegen? Abgeschieden. Es wird schlimmer. Früher gab es noch Melancholie, so leer, so egoistisch, so flüchtig. Innen, außen. Heute kenne ich Nostalgie, konkret, unkontrollierbar. Außen, innen. Wie einfach wäre es, das Leben zu hassen, mit Freude würde man gehen, verlassen, vergessen. Leider lieben, lieber leiden und mit Liebe leben. Danke für die Erinnerung, in Dichtung, in Wahrheit. Es war ein gutes Jahr.